Also ja, Aufgabe durchgelesen. Hast du die Aufgabe durchgelesen? Ja. Und? Das ist der Weg. Genau, das ist der Weg. Was muss ich da mit einem neuen Spieler? Das hat mir Was angezeigt, ich muss irgendetwas machen mit einem neuen Spieler. Was hat selber gesagt, du spielst die ganze Zeit mit einem Freund spielen? Nein, es ist so eine Meldung gekommen von Fortnite, spiel mal oder hilf mal um einen neuen Spieler, der noch nie gespielt hat. Irgendwie so etwas. Aber das machen wir natürlich nicht. Ah, hat einer bei Twitch geschrieben? Nein, das Spiel, Epic hat mir das geschrieben. Es hätte der Typ gegeben, dass er schon ein anderer Typ spielen. Nein, es hat geschrieben, erinnerst du dich noch an dein erstes Spiel, das war, und dann hilf doch mal an einem neuen Spieler, der auch sein erstes Spiel. Oder irgendwie so. Keine Ahnung. Wir machen es sowieso nicht. Dort habe ich einen Auftrag zum Beispiel. Dort hast du schon einen Auftrag. Ja. Sehr gut. Also, da auch. Ah, ich gehe. Sehr gut. Was haben wir denn für einen Auftrag? Wir müssen auf den Ranken Distanz machen. Ich muss in einem See landen. Die Aufgabe ist, dass wir jetzt landen. Ich lande auch gerade hier in diesem See. Ich sehe die Aufgabe nicht, darum mache ich die mal Ja. eher nicht. Zählt das als See da? Ich weiß gar nicht. Ist das See ist ja Wasser, was sich nicht bewegt. Ja, hier bewegt sich, es hat Fische. Ich lande jetzt mal hier in diesem See, schaue, ob das zählt. Keine Ahnung, ich weiß nicht. Okay, geil. Ich habe einen Leck gehabt und habe darum. Es landet einer bei dir. Ich bin auf der Rankanade, ich sehe mich nicht. Es landet Trag einer, abgeschlossen. aber es landet einer bei dir. Er ist dort. Einer. Hast du einen? Ja. Er hat wahrscheinlich schwer verladen oder so, er ist schon weg. Das ist quasi AFK. Oh Gott, der Boss ist bei mir. Der Biba Boss. Was macht der Boss Ja, bei der dir? Bot-Boss da. Ja, Irgendwo. kill ihn. Ja, komm uns zusammen. Ist schwierig, wenn ich mich so. Spieler bei mir. Ja, ich kann angeschossen. Down, down, down. Ja, noch einer von oben, von oben, von oben. Grüne. Ja, muss schauen. Nicht geschafft. Erste Runde direkt weg. Abfahrt die zweite. Dann gehen wir doch grad sofort in die zweite, oder? Ja. Das ist irgendwie nicht so gut. Also, ich hab meine Aufgabe nicht fertig. Wir könnten direkt an einen anderen Ort gehen. Schon? Ah. Also, wir Woher können gehen nochmal wir dorthin gehen, damit du dort die Aufgabe machst. Also, ich würde sagen, wir gehen dorthin. Dort habe ich sehr viele Aufgaben. Ne? Das ist dann gut, das machen wir. Mal schauen, langsam Rücken spielen, bis das Spiel abstürzt. Also jetzt hast du Ja, gesagt, ich das- muss schauen wegen der Aufgaben jeweils da dem Zwischendings, wenn ich da jetzt auf meine Aufträge gehe. Ja, ich muss gerne noch die Dings sammeln da. Und ich muss EP sammeln und die Toilette zerstören. Und Holzpflock, Schrotflinte, hä? Das musst du auf jeden Fall noch lassen. Die Aufträge. Ich muss bei Friki viel zu überleben. Ich muss Schrotflinten killen. Mit der Herrscher Schrotflinte. Es gibt ja verschiedene, genau. Habe ich nicht so genau geschaut. Einfach, Na ich gut, muss, ich habe eine Aufgabe mit Doom gelesen. Das könnte man auch machen. Ich gehe jetzt mal dort hin. Im Prinzip muss ich einfach spielen. Das ist jetzt nicht ganz richtig. So. Das ist jetzt gut besser. Hast du für den Busfahrer bedankt? Natürlich, schon zweimal. Zweimal in dieser Runde quasi. Ist schon interessant, wie sie die Razor Crest einfach so klein gemacht haben als Gleiter, dass sie sich da Mandalorian einfach mal dranhängt. Und eigentlich, was sicher 50 Mandalorians in die Razor Crest hinein. Gegner bei mir? Ja, ich glaube, hier sind Gegner überall. Das ist nicht nur bei dir. Warte, ich habe kein freies Schussfeld zu dir, ne? Ja, muss ich ja nicht haben. Wenn du dich dort in Richtung Wasser würdest begeben, könnte ich vielleicht von oben drin schießen. Ja, du sollst auch nicht schießen, du musst den da fertig killen. Da. So. Typ ist um. Habe ihn ganz gekillt. Ohne Gut. Schuss abzugeben. Gut. Oh shit, da kommt schon wieder rein. Ja, dann. Hey, wie viele von diesen Typen hat es? Das hast du wahrscheinlich nach seinem Mate. Gut Sinn ergeben. Ah ja, das wird, genau. Aber ich habe nur noch 20 Leben. Ja, ich bin jetzt bei dir. Ich hatte noch ein Medkit. Ja, ich Genau. bin da heute ein bisschen. Mit Bandagen. Hier ein Medkit, super. Ja, danke. Da hast du mal Zeug. Du mich schon mal kannst verteidigen. Sehr gut, danke. Oh shit, kann ich hochkumpen? Hier ist Medkit, wenn du willst mitnehmen, hier ist ein Sturmgewehr, was du so gerne hast. Ja. Wieso kann ich so hoch kumpen? Was ist da los? Du hast wahrscheinlich irgendwas Flowberry gefressen. Ah, das ist möglich. Ja, da Dings. Automatisches Geschütz. Komm da zu mir. Wir haben da Dings. Da, Was? da. Warte, ich komme an. Flowberry Juice. Ich weiß nicht, was ich habe. Da, hier, komm mal zu mir da. Sprudel. Ja, Flowberry stimmt. Juice. Aber wenn du Strawberry hast, dann kannst du nicht ganz hoch fliegen. Gut. Ja, du kannst ein bisschen hoch gucken. Ich schaue überall Medkits mit. Oh, nochmal. Die kannst du auch noch mitnehmen, sonst. Ah, jetzt ein gutes Gewehr da. Da das Graus, aber das Nimm mit, was kannst du tragen. Ich habe da alles markiert. Lauf einfach von Markierung zu Markierung und das Zeug an. Du hast markiert. Okay. Ja. Damit du es siehst und findest. Ja, das ist mal gut. Finde ich. So ein bisschen markieren ist gern gut. Du schaust die Sachen, findest es zwar auch, wenn sie markieren nicht, aber das ist noch kein Schach, Nein, dass ja, du ich habe bis jetzt siehst. noch gar nicht gefunden, wo du markiert hast. Aber ich bin Also ich trotzdem- bräuchte hier gerne einen Gegner. Warum ein Gegner? Ich brauche einen Gegner für Aufgaben. Hast du da den Jigsaw Dingsbums angenommen? Da? Ja. Oh, der Zug, der Zug, der Zug. Wir müssen auf den Zug. Sind wir auf den Zug? Der Zug kommt, ja. Okay. Oh, ich komme jetzt auf den Zug. Hast du den Witz gefunden? Ich muss mit Zug, bevor ich ihn verpasse. Hä? Ist das ein Witz? Ah, ach. Weißt du, wie im echten Leben, da verpasst du den Zug, wenn du nicht drauf gehst, rechtzeitig. Ja, das Ich verpasse Auto. noch mit Zug. Ich komme nicht raus. Ich fahre mit der Kettensäge im Zug in der Nacht. Ja, kannst du schon Ich einsteigen? und Zug. Bist du eingestiegen? Steig doch Los, ein. fahr! Kann man den Zug wieder nachher. Bitte ramm das Ding nicht. Warum? Ja, nicht rammen. Sachen damit du, ja, vorwärts kommst. Komm, einsteigen. Warum du nun? Los, los, los. Gut, betroffen. Du mal den Hier, Dings, die Ruhe. den Dings hacken Ruhe da. looten. Ich Was geh da hacken? den Ding hacken, da. Der, Hacken, meinst ich einfach hacken. du? So hacken, weißt du? Das Stark Industries Ding, wenn du willst. Hallo, Alcartos TV. Geht gut, danke der Nachfrage. Wenn du schon Stream schaust oder was auch immer, kannst du gerade auch Ah, ich auch seh's. machen bei uns. Bei mir. Da ist über Monster, was geht? Das. Ja, der Twitch. hat auf Twitch geschrieben, oder? Sehe ich das richtig? Ja. Gut. 500 Meter mit dem Zug. Er fährt doch perfekt auf die Zone vorbei. Was musst du da mit dem Zug fahren, oder was? Ja, ich habe ja den Zug aufgezogen, mein Fett. Ja, wieso tut das Zeug rausklippen da? Nur das. Ja, Gravitation. Da, nein, die Schrotflinte ist rausgefallen. Ja, die interessiert dich doch eh nicht. Nein, jetzt ist der Ding rausgefallen. Der, Da, der Loot. ah, da ist er jetzt Da, gekommen. warte mal. Da ist Schrotflinte und so, Biggies. Zwei Biggies. Okay, dafür pack ich's. Das ist eine Hammer Schrotflinte. Das ist aber nicht die Foto für die Aufgabe brauchst. Welche habe ich denn? Brauche ich denn? Ja, du brauchst Herrscher Schrotflinte. Die habe ich. Ja, nein. Schade. Ich kann Also mir wir vorstellen, müssen dass du da keine Schrotflinte hast. Genau. Wir müssen da den Typ gehen eliminieren, keine Ahnung, wo er ist. Wer? Der Kürbisritter. Nein, der Buddy Guy 9518. So, ja. Das ist Wo unsere ist denn der? Herausforderung. Ah, der ist hinter uns. Wir müssen in die andere Richtung. Also los, ab dem Zug und hingern. Ah, wir brauchen das Auto. Also, such das Auto. Ja, gang du schon mal vor, wenn du willst. Ich gehe schon mal ein bisschen in die Richtung. Vielleicht kann ich da Ja. zwei, drei Spieler erschießen oder so. Hier, ja, das Auto gefunden. Sehr gut. Ich gehe da mal schauen, ob ich da Meine Ausnahmsweise nicht mehr sauber. Volltankt, Abfahrt. Ich würde jetzt sagen, das Auto sehen. Wir landen auf dir. Arsch. Ja, nicht so. Gut, los, los, los. Sind nicht richtig. So, der war vorher hier hinten. Wir müssen hier. Ah, du musst auf der Karte schauen, oder? Ja, schau du doch. Ah, ich weiss nicht. Beifahrer ist der, der auf die Karte schaut. Ja, gar keine Wie Karte, die ist irgendwie. Ah, die ist irgendwie nach außen. Ja, das habe ich jetzt markiert. Nein, das habe ich nicht wollen. Du hast den falschen Kreis markiert. Ich Wir habe gar sind nicht links. markiert. Offensichtlich schon. Ist Nee. blau und wir sind eine blaue Ah. Markierung. Ja, Der Typ ist übrigens da vorne. Der hat eben gerade den Bus Hier, geholt, oder? ist mir aber. Nein, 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 nein. Da. Das ist das Amulett. Ah, Mann, ist das schwierig. Der Kreis, der orange gefüllt ist und sich so dreht. Guck mal, vor uns. Oh, er ist der Kreis her. Er ist weg. Also weg hier teleportiert. irgendwo wäre er, oder was? Der Ah, war gerade hier vorne. Rechts, rechts. Vielleicht. Warte mal, schau mal auf die Karte. Wo ist er? Er ist weg. Ah, jetzt ein Typ. Schießen wir den. Wo? Da. Schön, dass man zeigst mit Schuss. Oder ist? Ja, mit Luftspur. Ah, ich beide ist automatisches Geschütz. Der Typ muss sterben, das ist das große Problem für mich. Ah, der oben. Jetzt noch der unten. Wo ist der unter? Der ist dort. Er probiert sich anderen Freund zu heilen, ganz weit her. Ja, leider keine Ahnung, wo das ist. Das ist der. Ich hab's markiert, Mann! Ich seh das nicht. Mann, Alter. Der macht die Augen auf! Ich bin masslos überfordert. Das stört mich auch. Jetzt kannst du nicht killen. Was passiert hier gerade? Ich weiß nicht, ob du stirbst. Du. Auftrag! Ey! Ich hab nur auf den Boden müssen aufladen, ich hab meinen Auftrag fertig gehabt. Was denn für ein Auftrag? Ich muss eben mit dem Sprung treffen. Ah, Sprungtreffer. Ja. Okay. Aber irgendwie hat er, ich weiß nicht, was passiert ist, ich habe nicht Schlag gedrückt, aber er hat trotzdem, er hat einfach rumgetanzt, ich weiß nicht, wieso. Ja, okay. Also wir haben gerade abgeloset. Leider. Ja. Mal wieder. Man kann doch mal so Freaky. Ah, nee, warte mal, was ist das? Ah, nee, schon. Aha. Ja, vielleicht Freaky Fields. Gehen überleben. Und das hat, glaube ich, viel WCs. Ah, können wir auch. Ja, wir müssen noch ein bisschen WC zerstören. Schaust du gerade selber den Twitch-Stream? Ich schaue selber mit Twitch-Stream, ja. Gut, Aber, dann noch, aber kann nur ich Twitch. Wieso schaust du auch? Ja, wie viel schauen bei YouTube? Keine. Gut. Also es ist nicht so schlimm gewesen, wir da völlig verkackt. So, danke dem Spuckbusfahrer, das ist irgendwie auch neu. Hä? Ich würde da raus. Woher gehen wir denn? Es ist nicht Ja. markiert. Doch, eben schon. Ah. Da, wo wir vorhin waren. Ja. In der letzten Runde habe ich zwei gekillt. Weißt du noch? Was? Auch gut. Okay, ich gehe auf Gegner. Was, du gehst auf Hans. Gegner? Ja, die, die gerade gelandet sind, am besten. Ja, dann nimm sie gerade, ich komme Die, mir die sich gerade nicht helfen. gut können wehren. Ich will schnelle Kills machen. Ja, ist gut. Ja, Black Panther Händchen. Oh, Black Panther. Black Panther Penchen. Ey, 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 du und Leute, wo eigentlich sind. Ich habe einen, Ich ohne werde keine Freunde. Black Panther Penchen. Captain America Schild. Ich habe einen Wo hast du ohne, das? ohne Dings. Ich komme dir das bringen, das Captain America Schild. Oh ja, gern. Aber ich habe jetzt schon zwei gekillt, mit einen mit Schrotflinte. Und einen sonst. Es hat hier im Fall noch so Dings, Fässchen da. Musst du schon zu den Fässchen kommen, dass wir zusammen fesseln? Schon spät. Jetzt ist schon Ach, fortgelaufen. Ich egal, egal. Du kommst jetzt mal her und nimmst das hier. Zum Beispiel. Oh, das ist noch gegen gut. Okay. Gang dort mal looten. Ist Schau, irgendwo ein Gegner? mir doch egal. Mir nicht. Aufgabe gemacht. Hast du nicht? Tot. Oh, der hat ein natürlich. gutes Gewehr. Das wollte ich. Oh, der hat einen grossen Biggie. Wie viele Biggies hat der gedroppt? Gut. Hat der schon hat der Waffen gehabt, irgendwie so legendäre super duper Ja. Nimm. Ah, ich hab gerade den Platz. Gut. Ich Torweg. hätte sagen, ich brauche jetzt, glaube ich, auch nicht mehr. Gut. Ich hätte sagen, fertig. Hast du Ja. alles abgesagt, du musst absagen. Glaub schon. Dahinter kommt so eine Drop-Drop. Gut, willst du da hergehen? Ah, jetzt gerade so einen Shadow-Auftrag angenommen. Ja, macht Das es ist ruhig. gut. Ja, das ist gut. Das machen wir, oder? Ja. Ich habe ein bisschen wenig Munition, müssen wir auch noch ein bisschen Munition haben. Ein Loot. Ja. Aber ich muss jetzt da mal meinen Auftrag annehmen. Da. Wir haben schon 4 Kills. 2, 2, ich 2. Ja, kann sein. Ja, wir sind gut. Gehst du zum Auftrag? Was denkst du? Ich denke ja, du gehst zum Auftrag, denke ich. Kann das sein? Nee, gar nicht, weißt du. Oh, ist das dort auf dem Berg oben? Du meinst da, wo ich bin? Ja. Ah, du bist schon dort. Wieso bist du schon dort? Wieso bist du so schnell? Skill. Da für dich. Oh ja. Soll ich das abeditieren? Wie ist auch? Hä? Wie geht das editieren? Ja, es ist abgeflogen. Ah, cool. Wo ich editiert habe. Ah, ich habe es aufgenommen. Du Editeur. Gut. Also, weiter geht's. Was hast du für Aufgaben? Kann ich mal kurz schauen. Also, wir müssen noch etwas kaputt machen. Ah ja genau, WC. Also, her gehen wir gehen WC. Ja, fast gemeint, ja. Shit, gut. Das Busfahrt, ist danke. Machen wir auch noch. Ah, machen Schöne wir Objekte mal. mit Explosionen oder Kettensäge. Oh. Oh, Bus, Bus. Fahrzeugreifen zerstören. Ich höre den Bus. Ja. Irgendjemand hat jetzt gerade den Braucht, Bus. Wir sollten zurück dort hergehen, wo wir gerade herkommen. Und ich brauche nochmal eine Kettensäge. Du auch. Oh, nein, ich brauche keine Kettensäge. Das ist eine Sage. Aufgabe. Das kann fast nicht sein. Wir müssen nur ein bisschen Objekte kaputt machen. Mit Kettensäge nicht. Das habe ich, glaube, schon gemacht. Gut, davon haben wir einen Gegner, wenn das auch noch interessiert bist. Ja, Interesse. Ich muss einen Gegner killen. Fünf Stück und dann eine Waffe abnehmen. Einer fährt das Auto, ne? Wo fährt er? Ich sehe ihn nicht. Ja, hier unten. Probier, glaub ich, raufzukommen. Er ist oben, er ist oben, er ist oben. Nein, Ist er er geht hoch, hoch, hoch. Er probiert hier raufzukommen, aber schafft es nicht. Oh, da oben ist noch ein anderer Herz, sag es doch. Ich hab eins, aber ich bin low. Hast du mir heilig? Gut. Anne. Ja, keine Jetzt aber Heilung mal. mehr. Musst selber Ja, schauen. die ist sicher heilig gehabt. Bin mir Ja, ganz musst sicher. selber schauen einfach. Ja, nicht. Da. Die Schrotflinte. Herrscher-Schrotflinte da. Das ist die, die du brauchst. Ich brauche. Ist das Medkit gelegen? Nein, Nimm mal das hier. Brauchst du. negativ. Ah ja, Schildtrank brauche ich. Danke. Was muss ich mit dieser Schrotflinte da? Die muss ich mitnehmen. Du hast doch gesagt, irgendetwas mit der ersten Schrotflinte. Ah, ich weiß doch auch nicht. Kann schon sein. Besser Square. Gut. Wenn wir gewinnen, haben wir auch einen Kronensieg direkt. Achtung, da kommt Gegner. einer bei mir. Killen, killen, killen. Schafft ne? Töten, das Ja, kannst du. Aber er hat mir ein bisschen Leben abdingselt. Ja, hätten wir Minis? Ja, Ich da liegen Minis, let's go. habe da. Automatisches Geschütz. Hast du Habe das ich schon? schon? Ja, ich tue da Wie viele Mittel. Minis sind das? Eine. Vier. Super. Gegner. War das Boba Fett gerade? Keine Ahnung, ich bin gerade ein bisschen überfordert gewesen, ein Mini in der Hand gehabt. Zwei Minis, let's go. Ja, warte, ich habe Minis schon. Aber ich kann sie gerne mitnehmen. Ja, aber das Die, Problem, warte, Biggie. ich hab das Problem gehabt, dass ich eine Mini in der Hand hatte und es hat nicht geschossen mit der Mini. Ah, Mann, Mann, Mann. Aber das ist das problemlos erledigt, zum Glück. Hast du eine Schrotflinte? So. Zack, hab ich. Also ich bin voll. Ich höre Oh. etwas. Ich nicht. Du hörst da die Totenköpfe um die rumschweben. Ah, das sind Also, meine wir müssen in die Totenköpfe, die ich im Rucksack habe. Ah, Mann. Wir müssen in die Richtung. Das Spiel macht mich noch krank. Ah, du hast doch da noch einen Auftrag gehabt mit denen. Schick mal ein. Mit was? Ah, da Ding. unten. Ich muss da noch so Typen Ja. töten, da unten. Da. Ja, steig doch ein! Ah, wieso? Ei, ei, ei. Machst du noch mal Lärm mit dem Auto? Das sind Bots, die können die sowieso nicht. Ah, was ich nicht. Das hören die mehr. Die sind zum Glück so dumm, dass sie jetzt nicht durchs Fenster schießen. Da ist ein Spieler gekommen. Oder nicht? So Bachen, so mit Fallschaden und so. Ja, da habe ich aufgeschossen, das war der Bot. Ah, das war ein Bot gewesen, der ist schon Bachen gekommen. Ah. Ja, der mit dem Auto gerammt zerpflügt, weißt Ah, du hast noch hochgeramselt und dann hast du wieder runtergeramselt. Du? Nein, aber Kate. Aber böseste Amulett, ne? In Nähe. Macht euch den Kampfvorrat. Wenn wir jeden Augenblick hier sind. Hier Richtung er sollte er sein. Du hast doch irgendwo eine Aufgabe gehabt. Hast du irgendetwas erfüllt? Nein, die habe ich ja schon gemacht, die Aufgabe. Da mit dem, Der Handwerker? Ja, mit der Handwerker, mit der Handlanger, die habe ich schon erfüllt. Genau. Schwieriges Wort. Ja, Oh, wir müssen Handwerker, da- Handlanger, alles gut. Schaffst du es, über meine Stege aufzulaufen? Ich bin da oben, ja, so einer, der mit mir redet, auf der Schulter habe ich benutzt. Jetzt ist im Rücken, aber. Ja, die da im Rucksack, da, die mit mir reden da. Den habe ich genommen. Aber es ist ein bisschen gefürchtet, dass die mit mir reden. Gefällt mir nicht so. Das nennt man ja nicht schon das tote Wasser. Das ist totes Wasser. Ei, ei. Ja. So irgendwie nennt man das. Das andere gesagt. Das kommt mir bekannt vor, das sind wir schon gewesen. Ja, ich weiß. Hier irgendwo habe ich meine Kettensäge da. Wo war das nochmal? Was musst du mit dieser Kette sagen? Ah, Zeugs zerstören. Wo habe ich die nochmal gedroppt? Ist das noch? Nein. Aber ich finde mir ja einfach eine. Ja, da hinten stand der Händler. Ich hätte da ja noch eine. Der Händler? Ja, dort hat man schon eine genommen. Da ist noch eine. Hast du eine? Gut. Sehr gut. Damit kann man so schnell Wände einreißen. Und du musst so Wände einreißen. Wände sind beim einfachsten einreißen. Gut, eine Sache eingerissen. Ich glaube, die Zone kommt. Nee, die haltet ja noch vor uns an. Alles gut. Nein, bei mir nicht, ich bin außerhalb. Yes. Ah ne, hast du schon, hast du schon. Habe ich schon, habe ich schon. Bist du interessiert an einem blauen Sturmgewehr? Hast du schon das Blaues? Nein, so ein Violett. Gut. Violett ist Nächster besser, oder? Auftrag. WCs kaputt machen, Busfahrer danken. Und das wär's bei denen. So, ich habe noch mein Inventar Gut. sortiert, das ist schon gut. Schön. Wir müssen einen epischen Sieg mit 5 Kills holen, das schaffen wir auch. Und die ganzen Fanclub-Items sammeln und abgeben. Das ist Das ist schwierig. sehr Ja? schwierig. Ja, das wird die schwierigste Aufgabe wahrscheinlich. Dann fangen wir doch mal damit an. Dafür müssen wir in die Richtung gehen. Hier vorne ist ein Iron Man irgendwo. Zwei Amulets hier vorne. Oh Da ja. haben wir einfach Kills. Warte auf mich. Also Ja, du willst nein. dich selber bekämpfen, weil ich gar keinen Sprint mehr, ich bin grad müde. Ich gehe Richtung High Ground. Oh, da ist einer, da ist einer. Ich bin ein bisschen angehittet. Ja gut, besser als nicht. Da fliegt er vor. Ja, Angst haben, Oh, Angst so. haben. Nee, Ah, nee. von hinten. Die Retreats. Scheiße, hat mich. Ich bin Hier eingebaut. kommt ins Loch. Ja. Bleib stehen, bleib stehen, bleib stehen! Achtung, die Decke ist offen. Das sind zwei verschiedene Teams, die sollten sich eigentlich bekämpfen. Ja, Machen sie aber nicht. sie bekämpfen uns, blöd, hä? Oh, wo kommt der her? Ja. Hey, aber das ist ja richtig gut. Was haben wir da geschafft? Eliminieren Gegner mit der Herrscherschrotflinte, check, erledigt. Ja, gut. Bots sind zählt. Super. Ja, das ist gut, das ist gäbig, die zählen. Leck hat der bunte Waffe. Ja, auch schon mit allen Charakteren geredet. Gut, ich kenne alle. Ich habe auch noch nicht mit allen geredet. Kannst auch schauen. Dort, wo die Karte ist, kannst du auch auf Charaktere gehen. Ich schaue gerade den Stream, du bist schon dort. Mal, schau Aufträge. Auftrag, Auftrag, Auftrag. Okay, Auftrag. Und er? Ich sehe, du bist da oben angezogen. Charaktere? Kannst, wenn du willst, kannst Da habe ich auch noch nicht alle verrutscht. du auch angezeigt, wo noch Fragezeichen sind. Also die Ausrufezeichen. Wo das sie sind, die werden ja markiert. Ich sehe gerade, bei welchen du noch nicht warst. Dooms Dings, gehört die Yard. Aussen bin ich noch nicht gewesen. Ja. Wir können mal dort hergehen. Ich muss bei Steppes oder Freaky Field muss ich mal noch überleben. Du kannst schon dort hinten bei der Insel landen, wenn du willst. Ja, ich lande einfach dort, wo du. Ja, Doomstadt. Also Doomstadt. Weil es nützt nichts, wenn wir nicht am gleichen Ort landen, dann bin ich nämlich tot. Mit dir habe ich viel höhere Überlebenschancen. Das ist wahr. Sag ich ja. Im Sinne von Teamwork. Aber im Sinne von Überleben macht es mehr Sinn, wenn du nicht dort hergehst, wo ich hergehe. Ich gehe immer so zu Hotspots oder so. Wenn du alleine würdest spielen, würdest du sicher vielleicht irgendwo im Wald landen, wo es zwei Kisten hat oder so. Nee, Und dich dann so aufarbeiten oder wenn du in eine kleine Stadt gehst und nicht zum direkten Hotspot. Nein, ich ging Weißt du, wie voll- Tilted Towers früher? Das Ich war ja ging immer der noch- Ort, wo alle 90 Spieler sind hergegangen. Und 10 Leute sind irgendwo anders hergegangen. Ja, ich ging auch gerne zu einem Hotspot. Ich liebe Hotspot. Okay, das ist die Action bei den Hotspot. An einem anderen Ort ist nicht. Wieso glaube ich dir das irgendwie nicht? Das stimmt ja nicht. Ich bin jetzt mal da am Haus. Vielleicht finden wir da irgendwo das WC. Ja, das könnte gut sein. Hast schon ein paar Spiele gefunden, interessant. Gefunden oder erschossen? Gefunden. Ich habe auch überraschenderweise ein legendäre Ding. Headshot, Junge. Instant. Der macht einfach die Tür auf und kommt irgendwo aus dem Nirgendwo. Und ich gebe dem direkt einen Headshot. Ah, da, nicht er. Ich habe dem direkt einen Headshot gegeben. Ja, das ist ja gut. Sind wir doch froh, wenn Den wir das habe ich auch schaffen. direkt gekillt. Der ist noch einer drinnen. Noch einen gekillt. Also, ja, das ist schade bekommen, aber ich habe das Team und ein halbes ausgelöscht. Wieso greift der Bot schon wieder an? Keine Ahnung. Vermutlich. Wie hast du das schon wieder herbekommen? Ich befürchte, es hat der Dings auf ihn geschossen, ins Geschütz. Dann eliminiert ihn auch. Hey, das Geschütz schießt nur auf Gegner. Ey, hinter dir einer! Hey, Renn hier rein, renn hier rein! Nicht kämpfen, nicht kämpfen! Komm hier rauf, komm hier rauf. Er kommt hinter nachher, kommt hinter nachher. Da, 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 da. Ah. Das war besser gewesen als ich. Er ist von hinten gekommen. Ja, dem habe ich nicht Das gerechnet. Arschloch kommt direkt von hinten, während wir den Boss bekämpfen. Ja und? Würdest du auch machen, oder? Nein. Ah, nicht? Ich würde von vorne kommen, Ah, wenn es sicher ein nicht. fairer Kampf ist. Ja, ich würde nicht von hinten dann noch mit einer Monarch beschollen, dass man es nicht, wirklich nicht merkt, dass du einfach Schaden bekommst und denkst, das ist der Boss. Ah, ist doch gleich. Weißt du, was so richtig unauffällig? Aha. Das ist ja so ein Pro-Spieler, der hat eine ganz bunte Waffe. Das hat nichts damit zu tun, ob es ein Pro ist oder nicht. Nur weil er eine bunte Waffe hat. Also bei Call of Duty sind es Pro-Spieler, die mit der goldigen Waffe rumsäckeln. Oder die möchten Ja, gerne. bei Fortnite nicht. Bei Wieso habe ich eine Fortnite kannst du Glatze? Ich habe eine Glatze. Gut. Was ist jetzt da passiert? Das Skin hat nicht richtig geladen. Nein, das, Es hat die Helm nicht draufgeladen. Jetzt. Ja, jetzt ist er da. Das ist so gesagt, Fennec Shand ohne Helm aus. Also nicht wirklich, aber. Ja, nicht wirklich, aber. Hast du es gesehen auf dem Stream? Ich schaue jeden Stream und wenn du das denkst, kann ich nicht schauen. Und es Ah, ist ja weil 5 Sekunden oder so Delay. Darum. Ja, ist ja verzögert, genau. Da kannst du dann noch schauen, das ist ja dann lustig. Hey, da ist Dings, Wolverine. Ist durchgechirkt. Ist Deathstroke? Was ist Ist das wirklich Deathstroke? Eieiei, Mann. Wir müssen wirklich Titans wieder schauen. Nein, müssen wir nicht. Ich muss gar nicht schauen. Schau schon Titans. Ja, das ist doch eine gute Serie. Müssen wir mal zusammen schauen. Wenn du das siehst. Weil da kommt Deathstroke vor. Oder du müsstest mal bei der Justice League Snyder's Cut schauen. Wir müssen jetzt mal wissen, wo wir hergehen. So, ja, du siehst ja nicht, mal direkt dort. Du steht. Ah, dort, wo wir vorher waren? Ja. Da sind wir aber gestorben. Das ist mir egal. Wir sind von hinten erschossen worden. Von einem Typ, der eine Waffe benutzt, die genau dafür gedacht ist. Dass du nicht merken, dass du auf sie schießt, wenn bereits ein anderer auf sie schießt. Weil den hörst du auch nicht. Wenn der sich nicht bewegt und einfach nur schießt, dann wäre jetzt Schuss vor dir angezeigt und hinter dir. Dann denkst du, der wäre einfach nur vor dir. Dann bemerkst du gar nicht, wenn der hinter dir ist. Das ist eben das Nervige an dieser Waffe. Was noch viel nerviger ist, ich bin da in einem Haus und es hat nicht eine einzige Waffe. Wie soll ich mich bloß können wehren, wenn jetzt da einer kommt? Irgendeiner tut da schon Motorsägeln. Ja, das war ich. Oh, Oh, bei mir kommt der rein. Der ist durch die Tür gelaufen. Der ist einfach durch die Tür durchgelaufen. Ja, klar. Irgendeiner tut schon das Dings anknacken da. Chef, Ja. bist du da? Ich bin tot! Ah, du bist Genie. tot. Du bist tot. Natürlich, der Typ ist durch die Wand gelaufen. Ah, so ein Cheater, hä? Entweder das oder die Struktur hat nicht geladen. Der war auch komplett goldig. Oh, gang da mal durch. Hol da die Wand ab. Da gibt's keine Tür. Such keine Tür. Da ist einer, ne? Ja, hab ich gesehen. Aber ich muss Links ja und die zuerst, Wand. zuerst durch die Wand. Das ist der, der mich gekillt hat. Ding dong! Ja! Schieß nicht tot! Schieß nicht tot! Schieß nicht tot! Ja, aber. Nein, du hast gesehen, das soll nicht ganz killen, aber. Wenn das auf die Wand glitscht, hätte es verdient, so zu sterben. Ja, zuerst haben wir das zweite killen. Das nennt man dann Karma. Aha. Der kann dann nachher seine Items wieder holen da und verliert sie direkt. Dass der jetzt einfach wieder aufgestellt wird, das ist eine Frechheit. Wenn der durch eine Wand läuft, dann will ich, dass er stirbt. Oh, mein Spiel ist abgestürzt. Ah, Mann, ehrlich. Ah. Man ist es nicht während dem Spielen, sondern nach dem Spielen. Das läuft unglaublich nicht stabil da, das Ding aktuell. Aber das ist schon so viel alt ist, sollte doch das einfach laufen. Nicht gegen abstürzen. Hallo, Nili. Spielabsturz-Counter ist Ja. auf 1. Schon wieder das Spiel abgestürzt, aber wenigstens im Wechsel, nicht während dem Spiel, sondern wenn man sowieso tot ist. Das ist ein bisschen mühsam, aber so ist es halt. Gut, wir können starten. Du bist nicht bereit. Also, du musst Aufgaben machen. Ich bin mit meinen Aufgaben so gut wie fertig. Ja, also, aber start mal das Ding. Also, Albtraum ist fertig. Da habe ich 11. Jetzt muss ich noch die Gang mal weiter runter. zerstören. Schau mal, ob es jetzt fertig Holzblock, Reistanson, Albtraumritter und Klippenböri. Und Story. Ah, kann nicht schauen mehr. Fertig. Schau dann wieder, was geladen hat. Ja, ich schaue. Ich schaue im Stream, ob wirklich auf einen Pixel genau dann, wo es fertig war, direkt schon, drückt er schon auf Auftrag bist gegangen. Ich schaue direkt im Stream. Gut, das Direkt M. Was hast du M? M. Habe ich gewählt. M ist gewählt. Dann haben wir da Meilensteine. Eigentlich ignorieren. Machst du automatisch, dann musst du nicht direkt etwas machen. Das sind nur Sachen wie Busfahrer danken, länger leben als Spieler. Überlebensmedaillen. Ja, das bekommst du nicht her. Wöchentlich. Das passiert aber auch im Verlauf vom Spiel. Ah, ich muss noch zwei Charaktere. Muss ich auch noch. Ah, Story. Story, das ist das, was ich abgepinnt habe. Oh, wir fahren schon, oder fliegen. Oder wie auch immer. Ja. Also. Du hast Mark. Was ist das dort denn? Umstadt. Der, der vorhin schon war. Nochmal. Und vorhin und noch vorhin. Ja. Dort, wo wir landen und sterben, landen, sterben. Ich will doch einfach nur lang genug leben, dass ich zu dem einen Haus kann gehen kann, wo meine Aufgabe ist. Dort nochmal lesen, was ich alles muss sammeln. Und dann muss ich so Gegenstände suchen, die irgendwo auf der Map verteilt sind. Wie gäbig. Und dort, warte mal her. Ich glaube, dort ist Iron Man, müssen. Ist er? Ja, dort ist doch der Ort, wo Iron Man ist. Also dort willst du jetzt her? Ja. Also. Dort bei Iron Man im Haus war ja eins. Es ist ja Iron Man Fan Club, darum nehme ich an, vielleicht ist ja alles in der Nähe von Iron Man. Iron Man ist ja hier, ne? Komm, zeig mir, ah ja. Hier ist Iron Man. Oh ja, Das ist eine meine Theorie richtig. Metallwand. Das ist doch kein guter Metallwand. Ja, weil du kannst bauen. Ja, das kann ich natürlich nicht, aber grundsätzlich. Das kann man auch mal machen. Man kann mal in eine Kreativ-Map gehen. Nein, ah. Nein, also nicht eine Kreativ-Map direkt, sondern einfach mal so Nein. eine Nier-Map. Und dann Nein. Machen wir nicht. so eine 1v1-Map. Nein, Und dann machen wir bauen nein, üben. Nein, Irgendwann ist. ich will nicht bauen. Wieso nicht? Das überfordert mich, überfordert ja schon die Spieler, der will sicher nicht noch bauen. Einfach mal anschauen, wie das Bauen so ist, du musst es nicht direkt machen. Einmal machen im Üben da, du musst es nicht immer machen. Nein. Ah. Kein Bauen an dieser Stelle. Ja, schau mal, ich lese das Ding jetzt einfach komplett ein. So bekommt man dran, den ganzen Loot. Ah, du weißt sogar schon, dass die Pilze Schild geben. Ja, das ist ja blau. Schild ist blau, Pilz blau. Scheißegal, alles blau. Gut, fertig. Die geben ja nicht mehr Schild da. Du hast jetzt mit Master Disaster Iron Man schon geredet da. Ne, Frage nach Ach. Doom. Ich muss ja nicht mit dem reden direkt. Da, findest. So, sind wir jetzt, werden wir jetzt die ganze Sache markiert oder so? Keine Ahnung. Ja, ich sehe da auf jeden Fall eins. Eine Sache ist hier in dem Haus. Also, nimm's. Das Nehmen ist der Sie es jetzt. Kaffeebecher. Gut, was fehlt mir denn? Ich hab keine Ahnung. In Doomstadt. Also musst du in die Doomstadt. Aber ich brauche zwei davon. Übrigens das WC kann abbauen. Ah, ja. Richtig. Jetzt noch das WC hier. Nein, das hätte sie abbauen. Aber ich will vielleicht auch noch das WC. Ja, da bin ich jetzt also egoistisch gewesen, weil ich mein WC abbauen, nicht gewartet. Ah, vielleicht gibt's hier oben noch das WC. Da bin ich falsch schon gewesen. Ah. Ja, egal. Gehen wir jetzt mal weiter. Hol das nächste ab. Der Zug ist gerade drüben durchfahren. Musst du noch Zug Ja, fahren? wir müssen. Nein, wir müssen nach Doomstadt. Also, Doomstadt, gut. Alles klar. Wir gehen nach Doomstadt. Ich folge einfach dir, oder? Und dann hat es ein Ja. Auto. Dann hol's. Oder ich hol es. Welcher von uns fährt besser? Ich glaube, die Frage müssen wir nicht Ja, das beantworten. bist du. Sag's mal. Gut, los geht's. Okay, was machst du? Spieler, Spieler. Er ist schon vor dir rausgekommen. Du fragst jetzt sowieso, halten wir an. Ich so, ja. Das wirst du schon rausfinden. Er trifft nicht, er trifft nicht, er trifft nicht. Die Pickaxe nicht. Oh, schade. Ja, Entschuldigung, habe ich jetzt halt einfach Er will eine erschossen. Pickaxe irgendwie. Ja, das ist aber. Nein, das machen wir nicht. Das ist arrogant. Ihnen gerade pickaxeln. Und eine Waffe hat. Das signalisiert ihm, dass es schlecht ist. Ja, aber das ist gemein. Das machen wir nicht. Ach so, das ist schlimm. So, einsteigen bitte. Ich muss auch noch das Gewehr reichen da. Gut, für den. Ich habe nichts gehabt, was man kann aufnehmen kann. Ich sollte so epische Sachen aufnehmen. Von dort der Gegner, oder? Ja, Ja, die haben wahrscheinlich nicht gehabt. nein, die nichts gehabt. Die Stadt ist, glaube ich, rechts von dir. Ich weiß, ich schaue auf die Karte. Oh, es ist knapp außerhalb von Zone. Also. Oh. We arrived. Kommt, das ist mein Haus, ich gebe dir eine Roomtour. Hier ist erstmal das Bücherregal, ne? Hallo? Ja, Bücherregal. Ich muss schauen, ob es Komm her. irgendwo ein WC hat. WC, hier. So, Ja, jetzt komm. Oh, das zählt für mich auch. Geil. Schau mal. Das zählt für dich auch. Eingang. Das hat für dich auch gezählt. Ja, anscheinend schon. Also, hier wird mir angezeigt, dass hier noch etwas ist. Sicher irgendwo noch etwas. Was muss ich denn hier noch abgeben? Ich will mir, dass ich noch einen zweiten Kaffeebehälter abgebe, aber wo? Das hier unten ist übrigens der Iron Man Fan Club. Hier sind alles Iron Man Fans. Dafür schon dich nicht ausgeschlossen, oder? Nein, Gut. Passt schon. Komm, Tipp, bitte. Das ist War Machine. Wenn wir jetzt einen Tipp geben, muss War Machine finden. Also, ich glaube, da hat mir das Rätsel gegeben. Wir müssen weiter. Ja, weiter, weiter. Steig ein. Ich Wenn bin wir abbauen. Ich bin da noch grad beim Fanclub. Komm auf, wenn die Zone kommt. Ja, hoch, die Zone kommt. Kein gefährlich. Die Zone habe ich nicht gern. Die Zone. Wir müssen aber in die Zone rein. Oh, schlecht. Aber wir müssen nicht so weit rein besitzen. Wir müssen nur. Ah, ich hasse die. Ich weiß ja noch, wo War Machine war. Der war Coons Country Yard am Bahnhof. Was jetzt, Da was ist. Da, muss ich da mitkommen in die Zone? Ich hätte da Angst. Theoretisch nicht, du kannst auch lustig an die Zone laufen. Also ich gehe ins Zöndli. Ja, ich mache dann mal kurz meine Aufgabe, ne? Ja. Ich gehe da unten WC zerstören. Mach du das. Ich brauche eine War Machine. Was hast du mir? Genau, danke. Sag mal wo. Ja, das ist ein super Tipp, ich weiß nicht wo. Da. Schnell. Zum Glück habe ich zwei Medkits, das würde ich auf jeden Fall überleben. Kein Problem für mich. So, da schieben. Gut. Dann kaufen wir nochmal kurz die Instant-Heilung. Bin wieder voll life. Full Habe immer noch life. zwei Medkits. Okay. Ich baue da Jetzt mal den muss ich Küche. dort nochmal her ins Haus. Und das gehen abgeben. Ah, beim Fanboy-Haus dort. Ey, schau mal rauf. Hallo. Ah, ja, Bist du jetzt an mir vorbeigefahren? Ja, ich gehe mal kurz zum Ding, du weißt, Fanclub. Ja, das ist gut. Ich komme mal gerade her. Ich schau, ob es da irgendwo das WC hat. Ich glaube, es ist einfach so, wenn ich in der Nähe von dir bin, dann zählt das auch. Oder vielleicht, wenn wir eine Gruppe sind. Ja, es müsste zählen, wenn man in der Gruppe ist. An und für sich. Ich gehe auch mal in die Zone, hä? Ja, macht's. Weil, wenn die Zone kommt und ich bin nicht in der Zone, bin ich ja wieder tot, oder? Das ist eigentlich doof. Fanclub. Wieso habe ich ein Medipäckchen? Wo ist die Waffe, die ich dort hatte? Irgendetwas ist da nicht gut gegangen. Und hier ein WC. Stark-Truhe. Nicht. Kein WC an dieser Stelle, schon wieder nicht. Ah, das Auto. Ja, nicht vielleicht das WC. Ah nein, jetzt bin ich nach oben gefahren, da oben. Oh, irgendwie hat das Radio angelassen, hab ich nicht wollen. Okay, ich bin jetzt Zone, aber. Ah, da. Tony sagt Sonnenbrille. Gut, gefunden. Gut. Bravo. Ah, jetzt muss ich wieder in die Zone raus. Ja, der würde es vielleicht nicht machen, hä? Ich muss es ja in einer Runde machen, leider. Aha, okay. Ich komme dir nicht wiederbeleben, wenn du es nicht Jetzt schaffst. benutzt gerade jemand einen Bus, aber das muss so etwas von machen. Ich muss einfach schnell machen, dann verrecke ich schon nicht. Eins Medkit habe ich übrig. Also der Bus, der ist ja gerade bei mir. Also wenn jetzt da jemand den Bus hat betätigt, dann ist das da gerade bei mir. Darf keine Zeit verlieren. Mit dummen Stunts, die ich die ganze Zeit mache. Obwohl ich es nicht sollte. Mach keine Stunts. Aber was mache ich? Was fahre ich hier wieder? Ich weiß nicht, was ich hier mache. Oh, das Captain America Schild. Ey, was mache ich? Ich fahre die ganze Zeit bis Auto stuck. Wieso, was? Das Ja, tut ich das hätte mal tut nicht Pille gut. genommen. Ich muss Pille nehmen wieder. Das tut nicht gut bei dir da. Ja, Das ich tönt so, als würdest du sterben. habe meine Intelligenz verloren. Deine Intelligenz hinüber. Gib mir das Medkit. Ja, geht auch. Ich glaube, da die Insel kommt. Ah, das ist übrigens die letzte Runde, ich muss nicht gehen. Aha. Einfach nur so. Also, hat funktioniert. Ich glaube, ich bin komplett fertig jetzt sogar. Sehr schön, sehr schön. Ich schaue gerade, ob ich da kann Oh, wieso geht der oder, Zaun nicht kaputt? oder ob das Fallschaden gibt. Ich teste das mal. Ich bin mir relativ. Oh nein. Okay, das ist nicht gegangen. Relativ sicher, dass ich es außer Zone noch schaffe, lebendig. Dann kommst du mir nachher aufstellen, weil ich ja mit Scheichen gebrochen. Ja. Ja, jetzt Ah, gut. das war gar kein Gegner gewesen. Nein. Ich meine, es war ein Ich Gegner. habe am Nord mir Sachen gekumpelt ins Wasser, aber ich habe das Wasser nicht getroffen. Verständlich. Ja, ist dumm Vielleicht gegangen. schaffst du es sogar noch schnell genug, so dir, dass ich dich aufstelle, bevor du disintegratest. Oh Ah. Gott, ich habe mein Auto schon wieder stuck gefahren. Vielleicht sollte ich Ei, das ei, nächste Mal Auto fahren, weil so das tönt, hast du Nein. nicht im Griff. Ach, ich bin nur. Kann ich Zu eigentlich durch das viel Wasser Adrenalin. durchschnacken, ohne dass ich vertrinke? Ja, du trinkst auch nicht in dem Spiel. 16, 14, Wie weit bist du noch weg? 12. Und pressiere ein bisschen. 8, 6, 4, 2. Ah Mann, das ist nicht geschafft. Ich hab doch gerade gedrückt. Ah, was kann ich Ah. denn mitnehmen? Was soll ich denn mitnehmen? Von allen Sachen, die du hast? Nein, nichts. Wir gehen auch wieder daher. Dann. Da oben hat es gerade Ja, einen Bus. Weggestellt. Da oben hat es gerade einen Bus. Gang zum Bus. Da. Ah, vielleicht musst du zuerst noch den Gegner schießen. Da. Oder? Der halt. Ja, das Bauen hat nicht richtig funktioniert. Okay. Oh. Aber ich muss Zurück jetzt zur Lobby, ne? Ja, zurück zur Lobby. Ich muss nachher hören. Ah, nicht War gut besser gegangen. als sonst, aber. Nein, Fallschaden ist nicht gut. Ja, noch geschaut, das längt sicher für das Wasser, aber es hat. Ich bin dann umgekehrt ins Wasser. Aber das ist aber zu wenig. Vom Erfolg nicht wirklich. Nein, Du Ja, hast Level 19 erreicht, wenigstens. Immerhin. Ja. Also Nili Hesi, danke fürs Spielen. Ja, schon wieder 10 Battle Pass schon. Ja, bis zum nächsten Mal. He. Salut, moin, tschüss. Ja. Stream wird beendet.